Hallo zusammen, da ist Crown Cletus oder der Chris. Ich hoffe, es geht euch gut. Willkommen bei der vielversprechenden Folge 13 vom State of Decay Let's Play. Ich habe ein paar neue Namen in den Kommentaren gelesen. Herzlich willkommen, wenn ihr neu dabei seid und wenn ihr euch vorher einfach aber nicht so habt getraut, etwas zu schreiben und schon länger am Schauen seid, ist das natürlich auch cool. Ihr seht, irgendwie steht da draussen immer wieder ein eine neue Karre, oder bin ich das letzte Mal mit dem noch hergefahren? Das ist ja der Schnitt in grün. Ich hab gemeint, ich habe irgendjemand abgesetzt. Egal. Für euch ist es vielleicht nur eine Folge, für mich sind es ganze 24 Stunden, wo einiges passiert ist. Wo mich da aber ein bisschen verwirren. Verwirrt bin ich einfach auch, dass ich gang wieder in dieser Kille spawne. Let it be known that we will not tolerate raiders in Marshall. Also, hören wir mal schnell. Attacks on fellow survivors will be answered Merci noch einmal für die Abstimmung, die Antworten. Gang cool. Wo bin ich überhaupt? Schon der Dung, okay. Irgendwie hat die Armee Artillerie eingesetzt oder so. Und das wäre gerade hier vorne links. Habe dir abgestimmt, dass ich noch ein bisschen Gegend erkunde, das mache ich gerne. Aber vorher wollte ich hier noch schnell schauen, was mit dieser Artillerie genau abgeht. Ja. Wenn es mich nicht putzt vorher. Oder Inhalt. Yes. Also, wo ist die Artillerie? I'm hearing reports about some trapped survivors. In position. Find yourself a good high vantage Aha, point. Okay. You're gonna be doing some spotting Cool, for us. machen wir doch das. Was? Ah, jetzt muss ich der Armee helfen, die Artillerie zu zielen. Wow, das ist auch noch abgefahren. Eigentlich bin ich ja nicht so der Armeefreund, wie vielleicht der eine oder andere schon herausgefunden. Aber ich denke, wenn uns das hilft, Zombie-Plage loszuwerden, kann man das schon dort durchgeben. Für irgendetwas müssen sie ja sein. Die Käibli in ihren Camouflage-Anzügli, Gewändli. Also, überwachen. Okay. Now we're looking for high concentrations of brain-eating assholes. Let us know what you find. Okay. Yeah, I was afraid of that. Zombie-Horden. We got a horde on our hands. Wow, Moment schnell, das wollte ich mir reinziehen. Hey. Wo ist jetzt hier gestartet? Ist da schon irgendetwas passiert? Habe ich es jetzt verpasst? Package delivered. Have a nice day. Was heisst jetzt "Package delivered? Have a nice day"? Also ich weiß schon, was heisst, aber... Also das schauen wir da Got a schnell horde genau on the her. move. Jetzt habe ich es anvisiert. Ich höre es von Clear the links. Area. Irgendetwas chattert. Ah, schau jetzt. Ja, voll. Schön. Nice. Das Dunge hätten wir auch noch ein paar. Oh, das tun wir aus nächster Nähe. Duck and cover, folks. Abgedrückt. Ich gehe schnell ein bisschen in Deckung. Na, schön. Na, so eine Artillerie hätte ich auch gern. Done and done. Cool. Tell Eric he owes us. Aha, irgendetwas kann ich noch einmal. That's Wow, not enough. Juggernaut. Bin ich gespannt. Haben sie jetzt schon geschossen? Menschen, ah, es geht um grössere Gruppen, hä? I've located a zombie infestation. Ja, whatever, gehen wir da wieder mal runter. Ich müsste eben irgendwann wirklich eine coole Waffe finden. Oh nein, oh nein. Ui, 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 ui. Gratuliere! Das ist doch wieder ein schöner Anfang für unser Zombie-Geschlecht hier. Zum Teil ist es schon noch abgefahren, wie viel das sie aushält. Also zurück in die Karre und einfach mal querfeldein. Das heisst, wir fahren jetzt hier links aus der Stadt raus. Der Weg ist ja uns allen allzu gut bekannt. Links ging es ja dann durch zum Dock hingern. Aber wir ziehen jetzt hier einfach mal ein bisschen geradeaus und halten uns dann mal ein bisschen rechts, um grundsätzlich... Ja, voll. Ellie in Trouble, schon wieder. Ah, das ist ja der Typ, hä? Was macht er eigentlich die ganze Zeit schon wieder? Dass da ständige Schwierigkeiten ist. Na, schön, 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 wie das da aussieht. Okay, eine Eskorte nach Hause, gut. Jetzt ist die Frage, wo der Typ ist. Da vorne, offensichtlich. Okay, ja, da ist einiges los. Oh, ich hoffe, ich habe ihn nicht überfahren. Oh, das sind aber viel. Und auch grosse, und auch grosse. Komm, steig ein. Jetzt ist es eine Frau. Schön, schön, schön. Ist sie jetzt eingestiegen, oder was? Nein, immer noch durch. Okay. Schnell ein bisschen helfen. Ah, cool, ihr kann gar nichts machen. Komm, steig ein. Juggernaut. Einsteigen bitte. Schön. Hey, nein, jetzt muss ich dieser helfen, alle fertig zu machen. Ich würde sagen, das beschleunigen wir ein bisschen mit dem Fahrzeug. Auf dem Feld gäbe es noch irgendwelche Ressourcen, hä? So, hätten wir da noch ein paar verwütscht. Auch noch einen. Da leider nicht. So. Der ist da vorne. Komm, jetzt kannst du ja wohl einsteigen. Yeah, schön gemacht. Aha, da hat es auch ein Ding. Das Kistchen, das ich durchsuchen kann. Schön. Ja, super. Komm, tun wir hier nach Hause anrufen, dass sie das gehen holen. Send runners for pickup. I'll get people moving. Thank you. Eigentlich möchte ich hier niemand gross anschießen, um nicht allzu viel Aufmerksamkeit zu erregen. Aber ein bisschen Action brauchen wir heute schon noch, das ist klar. Jetzt ziehen wir uns mal den Bauernhof rein, oder? Sind wir eigentlich noch nicht gewesen. Da wäre wieder eine schöne Chance. Ist mir eben schon noch sympathisch, dass eigentlich. Oh, was steht da für eine Karre da hinten? Dass alle Chancen mit so einem blauen Tuch markiert sind. Oder so einer Plane. Die Karre sieht auch schnittig aus mit diesen roten Verzierungen. Schnell schauen, ob uns das irgendetwas bringt. Yeah. Eigentlich nicht, schade. Im GTA hat es irgendeinen Monster-Stunt-Bonus gegeben oder so. Was ist das überhaupt? Zuerst mal noch schnell ein bisschen den Karren einschießen und gleichzeitig Zombies schnetzeln. So. Oh shit, ja, das war nicht so gescheit gewesen. Aber für den hat es auch kein gutes Ende genommen. Jetzt wollte ich mir das. Jetzt ist einfach irgend so eine Maschine oder so ein bisschen zum Mähen oder so. Oder zum Heubauen machen. Irgendetwas wird es sein. Schön, den Move da habe ich eben schon gern. Und eigentlich müsste ich jetzt anfangen zu schiessen, weil ich noch ein bisschen meine Schiessfähigkeiten muss verbessern, oder? Ja. Noch die Zombies anziehen, schön, ja. So wird ich sie ganz sicher verbessern, meine Fähigkeiten. Schnell schauen, was wir da alles für Ziel haben. Oh, noch einer. Nein, schade. Da muss ausweichen. Ich sage es immer wieder gern, wie gut das es ist. Aber wenn man es nicht macht, dann bringt es einem gar nichts. So, cool. Das war voll der Bringer gewesen. Jetzt schiesst. Nein. Der knurrt noch ein bisschen. Jetzt nicht mehr. Also. Jetzt habe ich wieder meine Nachladeproblematik. Ja, so eins ist eh gut. That ain't gonna work. Okay. Munition haben wir eigentlich auch nicht viel. Gut. Ja, ich breche mal so einen auf, das habe ich, glaube ich, bisher noch nie gemacht, um zu zeigen, was nachher eben entsteht. Es sind nachher halt ein paar Mollys drin. Und hier der Rucksack lege ich jetzt eigentlich nicht an, weil ich bin nachher viel zu eingeschränkt. Jetzt kann sich noch irgendjemand erinnern, wo die Strasse ist schon vorne, genau. Das Fahrzeug wird gebraucht, da hinten sehe ich ein Pickup. Aber die Hütte schaue ich mir zuerst auch noch schnell an. Naja. Eben, die Pumpe wäre auf der Wunschliste. Ich gebe das jetzt einfach mal so raus an das Game. Weißt du was für. Der andere ist aufgestanden und gerade wieder abgelegen. Der hat sich zweimal neu überlegt, was er machen will. Schöne Einrichtung, vor allem, dass sie so ins Bild reinploppt. Wegen der PC-Version habe ich gestern noch ein bisschen im Internet geschaut und ich muss sagen, dass ich eigentlich keine Informationen zum Release habe gefunden, leider. Und falls jemand etwas anderes weiss, I'm lucky they didn't. wäre ich eigentlich froh, wenn wir das kurz könnten kommunizieren. Weil es sieht fast ein bisschen danach aus, dass sie so ein bisschen zum Leute herhalten, das mal haben versprochen. Schöne Xbox, schöner Screen, schön chillig da oben. Aber ob jetzt wirklich etwas daraus wird, ist fraglich, weil scheint schaffen sie noch so an einem MMO im Zombie-Stil irgendwie. Looks like no zombies were close by. Medizin, das wäre noch gut. Aber eben, ich habe gesagt, keine Rucksäcke. Gut. Noch schnell hier. Ja, super. Weißt du, es hat so viel von diesen Ressourcen und das ist eben schon ein Hinweis darauf, dass man ein bisschen besser zu seinen Leuten vielleicht schauen sollte und nicht durch die Gegend rumziehen und einfach nichts machen. Aber ganz ehrlich, was ist interessanter, gell? Man ist natürlich schon sozial, aber man will ja auch unterhalten werden. Es ist ja gleich noch ein Videogame. Diese dreht schon im Vorfeld durch. Oh, wisst ihr was? Komm, wir ziehen da jetzt einfach gerade durch. Gerade durchziehen. Yep. Die Ellie ist ja gerettet. Und ich wollte mir mal ein bisschen anschauen, was ich da eigentlich so in der Pampa finde. Nicht wahnsinnig viel. Links hätten wir einen See. Der Felix braucht Hilfe. Oh. Ist das echt der, wo? Ja, das ist eigentlich der, der die Ressourcen zusammensammelt. Den habe ich echt dort hergeschickt. Von dem her. Oh shit. Von dem her muss ich mir echt fast schnell helfen, oder? Auf der Fahrt dorthin noch ein bisschen Fleisch mitnehmen. Links und rechts. Jetzt habe ich mich schon wieder ein bisschen verfahren. Nein, ich bin richtig gut. Jetzt sollte ich hier eigentlich geradeaus auf den Felix stoßen. Oh shit, das Siech ist leid dran. Kurzer Prozess, ist das der Felix gewesen, der dort so weit ist geflogen? Da ist noch eine Zombie-Horde unterwegs, leid. Und vor allem die dort an der Seite, ich muss die endlich können abstreifen. Schön zielen, schön zielen. Nein, nicht schön zielen. Aha, Türe drauf, aber sie ist auch weg. Gut. Also, haben wir ihn? Ich glaube es. Ja, dann schnell der letzte, schön. Cool, danke schön. Jetzt ist eben die Frage, ob halt mir das irgendwelche Erfahrungspunkte oder so gegeben hat, weil ich jetzt den gerettet habe, oder ob das einfach halt ein Muss ist, wenn man sie neu her schickt, dass man sie dann auch geht beschützen. Vielleicht werden wir auf diese Frage nie eine Antwort finden. Oh, zieh ich seinen Tag! Hey, nein, es ist so straub. Ich habe ja mal Granaten für einen Granatenwerfer gefunden und frage mich jetzt ernsthaft, wo das Teil ist, um die abzuschießen. Hey, you feeling patriotic? We could use your eyes to help us clear out some Zeds. Ja. Eyes in the Sky, schon wieder Artillerie. Ja, das war mir eigentlich vorhin schon noch sympathisch gewesen. Das muss ich ehrlich zugeben. Hat es auch hier noch etwas? Bin ich schon mal gewesen? Nein. Nein. Ein bisschen Zombies anziehen mit dem Knach. Ja, ein Snack, super. Nein, nichts. Das sieht mir eben nicht allzu vielversprechend aus. Das wäre ein Waffenschrank gewesen, vielleicht mal. Nothing left, super. Ich höre Zombies neben mir. Okay, das Dreierpack. Ich habe noch zwei Schüsse, oder? Können wir echt die schön Rape Train-mässig auflinen? Nein, schade. So seht ihr, ich klicke immer den linken Stick, hä? Darum wechselt es so hin und her. So, die noch schnell so. Regulär fertig machen. Jetzt schön ausweichen. Von hinten angreifen, schön. Ja. Der war aber nicht schlecht gewesen. Jetzt noch kurz schauen, was wir hier bekommen haben. Und ganz ehrlich, es ist eigenartig, wenn man so einen Juggernaut trifft, platzt einfach die Reifen vorne. Was ich jetzt nicht gerade unbedingt so realistisch finde. Voll aufgelevelt, oder? Two Special Attacks. Heisst das, ich kann jetzt noch eine? Ja, und hier Cardio Level 7. Was muss ich für das noch machen? Gönnen wir den Moment schnell, das kurz nachzulesen. Yeah. Auch einfach viel Säckchen, nehme ich an. Ist ja aber, wenn man Zeug viel braucht, dann bekommt man dann auch irgendwann das Level up. No, never mind, it's stupid. Wow. Wait, what? I've been packing up my dad's stuff, and I found a watch box. It's from the birthday present I got him when I was 12. This stupid little plastic thing with cartoon fish on it. A little busy for that, don't you think? Ja, was textet die mir jetzt hier so voll? Das ist zwar eigentlich noch eine schöne Story, aber wenn ich gleich einen Polizeistock. Haben wir echt so eine? Ja, wobei scharfe Waffen sind eben schon mehr der Bringer. Ja, ich hole mir jetzt mal das Kaffee rein und dann geht das nicht? Das geht gar nicht. Aspirin. Ja, okay, cool. Also, dann können wir das jetzt aufnehmen. No, forget it. It's stupid. It's way too risky. I'm sorry I brought it up. Hey, wisst ihr was? Vielleicht hat sie jetzt gerade irgendetwas Gutes erzählt. Und ich war hier am Crap-Texten und hat es nicht einmal zugelassen. Aber wir können ja. Oh, das Geräusch ist auch schon mal ein Brief, den er macht. Ja, die stumpfen Waffen wären vielleicht auch noch der Bringer gewesen. Trucker Pills. Die machen vielleicht süchtig, hä? Trucker Pills sollen wir in dem Fall auswechseln mit was? Die ist auch nicht mehr so gut weg. Weg damit. So, und die hauen wir uns jetzt mal rein. Mal schnell schauen, was da passiert. Also ich weiss schon, ich habe mir jetzt die reinziehen, aber ich dachte, der Hammer geht so schön, den stören wir jetzt nicht bei dieser Arbeit. Ich kann die jetzt nicht nehmen, weil ich alles voll habe. Darum warten wir schnell. Ich bin gelangweilt, irgendetwas muss gehen, der Karre ist leider weg, das ist schon mal ein Garant für Schwierigkeiten. Wir ziehen doch jetzt einfach mal frisch, fröhlich durch Richtung See. Und schauen, was das Schicksal bringt. In Anbetracht der Zeit, wo ich hier schon wieder am Zocken und Texten bin, ja, geht's nicht mal allzu lang, bis du mal Feierabend bist. Darum werden wir das vielleicht noch mit einem Knall beenden. Area secure. No Zeds here. Was? Okay. Und der Knall kann zum Beispiel auch eine ganz geile Waffe sein, die wir hier in diesem Waffensack finden. Yeah. Stupid Baseballschläger. Kommen, Jungs. Hey, die Köpfe. Wow, oh, hart. Seems like we missed an opportunity there. Oh nein. Irgendetwas ist nicht gut gewesen. Jetzt hätte ich die Ellie noch einmal müssen retten. Broadcasting. Leck. If you're hearing this, we could use some help. Sounds like they're in a Und wer bad ist spot. Karen? Might want to offer them a hand. You'll find it on your map. Wow, und was ist da oben los? Ganz am Anfang. Dort wollte ich her. Oh, wenn das dann noch die letzte Sekunde von dieser Let's Play-Folge braucht, das möchten wir wirklich gerne gehen. Oh shit, das hat krass tönt. Ja, dort hinten ist ein Juggernaut. Dort möchte ich eigentlich her. Wobei, um ganz ehrlich zu sein, zweifle ich das im Moment gerade an. Weil ich eigentlich noch gäbig zu Fuß unterwegs bin, aber halt nicht so vorwärts komme. Ja, ich kann mir das nicht reinhauen. Das Kaffee? Auch nicht. Ich komme nicht raus. Wieso kann ich das nicht konsumieren? Ich würde kurz um Hilfe bitten, falls sich jemand noch ein bisschen besser auskennt. Könnte man mir das zukommen, die Information? Ausweichen. Oh, schade, ist die Perspektive gerade ein bisschen verzogen gewesen, aber diesen Finisher finde ich eben schon noch dürnig. Also, jetzt sind wir hier in einer schlechten Situation. Ich muss unbedingt mal schnell auf eine scharfe Waffe wechseln. So. Weißt du, jetzt haben wir doch so viele Zombies dort vorhin gesehen. Zu diesem Wasserfall bin ich, glaube ich, schon mal schauen. Ich weiss nicht, ob bei diesem Let's Play oder bei einer anderen Gelegenheit. Damn, I'm tired. Schöner Schlag gewesen. Dort dahinter ist leider nichts. Das wäre richtig stylisch gewesen, richtig Far Cry-mässig, einfach richtig so, wie man sich halt vorstellt. Hinter einem Wasserfall sollte eigentlich immer irgendetwas versteckt oder eine Höhle sein. Und während wir hier jetzt noch die Aussicht genießen und so langsam ein bisschen eindunkelt oder auch die Sonne definitiv am Untergehen ist, entscheide ich mich noch einmal kurz zu diesem Haus dort rüber zu laufen. Und ganz ehrlich, Quintessenz, das heisst unter dem Strich, zusammenfassend gesehen, von dieser Folge muss ich sagen, ein bisschen der Gegend ihr ist schon lustig. Aber ich will dann unbedingt mit der Mission weitermachen, mit der Story. Darum, wenn das für euch auch stimmt, würde ich sonst gerne in der nächsten Folge Story weiterspielen. Das heisst, schauen, was als nächstes passiert in der Stadt mit der Richterin. Aber wenn ihr jetzt komplett durchdreht und noch weiter so Gurken wollt sehen, mache ich das natürlich auch. Kein Problem. Ah, schade, das wäre schöner gewesen. Ja. Ah, das wäre auch schöner gewesen. Zuerst wegstoßen, da wäre gerade eine. Wegstoßen und dann mit dem Finisher. Nein. Finisher? Nein, das geht nicht. Shit. Schade. Und jetzt? Gang noch nicht. Weißt du, ich komme nicht. Aha, oh. Bei uns daheim hat's ziemlich viele Infizierte, hä? Wow. Ja. Es war eigentlich irgendwie überall etwas los. So eine Crap. Da hat's noch irgendwelche Most. Ja. Ich könnte da tausend Sachen mit heimnehmen. Ist da ein Juggernaut drin gewesen, oder habe ich das nur gemeint? Nein, ich habe es nur gemeint. Gut. Also Gila, jetzt können wir uns entweder hier innen in diesem Pferdetransporter verstecken. Oder Gegner angreifen. Ihr entscheidet. Nein, ich nicht. Machen wir hier noch geschwind fertig. Das gibt uns vielleicht noch ein bisschen Erfahrungspunkte. So, mir läuft schon wieder die Energie aus. Genau, ja, so ist eben richtig. Mit Spannung enden. So, Tonsteine rein, sauber. Zum Glück mit der... Oh, mit der scharfen Waffe. Fliegen die Köpfe mittlerweile sehr schnell ab. Da ist er schneller. So, schön. Das Problem ist einfach, dass meine Energie sich nicht so schnell aufladet. Wow, das wird wieder... Oh, ich habe Bonus-Erfahrungspunkte bekommen, oben rechts. Ich möchte noch kurz auf das hinweisen. Yeah. Ja, brutal. Aber er hat sicher gute Erfahrungspunkte gegeben. Also ich bin auch ein bisschen müde, das war ein langer Tag heute. Hoffentlich gefallen. Und sagen wir doch, ob ihr auch einverstanden seid, dass wir dann mit der Story weitermachen in der nächsten Folge. Macht's gut, tschüss zusammen.